Zwee vom Mann, wo jeder kann. Mit dem Greg. Nummer 1. Der Moment, wenn du jemanden geinen siehst und wegen dem auch musst geinen. Nummer 2. Der Moment, wenn man aus Versehen auf die Frontkamera wechselt. Nummer 3. Der Moment, wenn man eine Person trifft, die man schon lange nicht mehr gesehen hat, und sich dann Gedanken macht, ob man sie grüßen sollte oder nicht. Oh nein, nicht er. Ja, was soll ich jetzt machen? Ja, sollte ich ihn grüßen oder sollte ich einfach weiterlaufen? Ah, scheiße, er ist gerade da, ich muss mich entscheiden. Ach komm, sag doch irgendetwas. Ah, fuck. Nummer 4. Und der Moment, wenn die andere Person genau das Gleiche denkt. Ach komm, sag doch irgendetwas. Ah, fuck. Zum Glück hat er nichts gesagt. You're welcome, my dude. Nummer 5. Der Moment, wenn jemand in einer Gruppe furzt und niemand will es zugeben. Nummer 6. Der Moment, wenn man sich beim Aufstehen den Nacken komisch einklemmt. Nummer 7. Der Moment, wenn man sich das Knie stößt und genau den Nerv trifft. Ist alles okay? Ja. Soll ich nicht jemanden rufen? Nein, ist okay. Bist du ganz sicher? Nummer 8. Der Moment, wenn man auf dem Eis fast ausrutscht und hofft, dass es niemand sieht. Nummer 9. Der Moment, wenn alle aufstrecken, ausser du. Der Plan wär's, dass wir am Montag würden auf den Bachtel gehen wandern und alle, die dafür sind, sollten jetzt bitte aufstrecken. Okay, dann ist die Entscheidung in dem Fall klar. In dem Fall bis am Montag. Ciao zusammen. Nummer 10. Der Moment, wenn man lästert und immer schaut, ob die Person in der Nähe ist. Ja, keine Ahnung, das Ding ist eben einfach, es nervt halt extrem, was er macht. Und ja, keine Ahnung, es nervt einfach mega, was er die ganze Zeit mit mir macht. Und ja, keine Ahnung, ich weiß einfach nicht, ob das so mit ihm kann weitergehen kann. Ich weiß auch nicht. Ich finde einfach irgendwie, es wird halt immer schlimmer mit ihm, darum weiss ich auch nicht. Ja, ich glaube, es kann so einfach nicht mehr weitergehen, darum muss ich ihn, glaube ich, mal konfrontieren. Nummer 11. Der Moment, wenn man immer zur falschen Zeit zulässt. Ja, keine Ahnung, die anderen haben irgendwie alle gesagt, sie haben es nicht und ich bin auch schon zum Doktor gegangen, um es halt abzuklären, und er hat auch gesagt, es ist nicht schlimm, aber es ist halt wirklich extrem geschwollen dort unten. Und Nummer 12. Der Moment, wenn man beschäftigt ist, etwas anzuschauen und dann voll in etwas reinläuft. Also der Moment mit dem Eis, dass man ausrutscht und hofft, dass es niemand sieht, das habe ich im Moment einfach zu viel. 120 Abonnenten. Boah, es ist hure schnell gegangen die letzten paar Wochen. Zuerst mal, bevor ich da alles wieder sage und ich normalerweise sage, mit liket das Video, was auch immer, möchte ich einfach zuerst mal danke vielmals sagen, dass ihr in letzter Zeit so extrem halt supportive und einfach da gewesen sind für mich und dass halt einfach, dass wir schon bei 120 Abonnenten sind, was halt in meinen Augen sehr viel ist. Weil ich meine, stellt euch mal vor, dass ihr 120 Leute vor euch habt und ihr müsstet dann jetzt einfach einen Vortrag machen. Wer würde das einfach so am Anfang machen? Also ich meine damit nicht, dass ich das würde machen, nur weil ich jetzt über 120 Abonnenten habe. Ich meine einfach so von der Anzahl von Leuten, wenn ihr euch das mal vorstellt, wie viel das sind. Und darum möchte ich einfach mal Danke sagen für den ganzen Support die letzten paar Wochen und einfach generell, dass ihr jedes Video anschaut, das ich rausbringe, dass ihr euch darüber freut und dass ihr einfach immer noch da seid nach dieser langen Zeit. Und ja, mal schauen, was wir dieses Jahr alles noch können erreichen und was noch machbar ist. Okay, jetzt kommt halt wieder das, was ich normalerweise immer sage. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen rauf da, es würde mich sehr, sehr freuen. Das Video ist zwar eher ein bisschen kurz und ich weiss, es sollte eigentlich ein Special sein, aber irgendwie ist es recht kurz vor jetzt im Endeffekt. Aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Es ist auch sehr schön gewesen, halt wieder mal mit dem Christian und mit meinem Helfer zusammen ein Video zu machen, weil es hat eigentlich sehr viel Spaß gemacht. Und darum geht eben auch nochmal ein grosser Dank an die beiden, weil die haben so kurzfristig noch können ins Video kommen und mir zusammen helfen, damit wir das zustande bringen. Darum danke vielmals für das. Und darum ja, uns drei würde es alle freuen, wenn ihr könntet den Daumen rauf da lassen und auch gerne würdet den Kanal abonnieren, damit ihr nie mehr ein Video verpasst. Drückt übrigens auf die Glocke, damit ihr nie mehr wieder ein Video verpasst, wenn eins raufkommt, weil ich weiß, es passiert ja bei mir nicht allzu viel und wäre es halt gut, wenn man es wieder mitbekommen. Aber ja, dann würde ich eigentlich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video. Nächste Woche passiert dann das da. Okay, den finde ich jetzt nicht mehr wieder. Okay, ich habe eigentlich schon zu viel gespoilert, aber hey, egal. Mein Lieblingsfeature ist by far, dass man das einfach so kann nehmen und so einfach so aufladen, ohne ins Magazin rauszunehmen.